Wir freuen uns an, dass du es geschafft hast, wieder hier in deine alte Heimat zu kommen. Wir freuen uns sehr. Ja! Ich alleine hätte das nie geschafft, wenn ich nicht treue Freunde hätte, die dafür mich eingesetzt haben. Ja, da können wir doch noch einiges machen. Toll im Bielefeld zu sein und so schön hoch auf den Bergen mit schöneren Waldluft wird alles super werden.